Farmpony-Klasse, da werden die John Deeres sicherlich den Ton angeben. Aber hier in der Farmpony-Klasse sieht das ein bisschen anders aus. Da ist die rote Farbe, die dominierende Farbe. Und wir sind gespannt, ob der John Deere ganz oben aus der Nähe von Husum angereist jetzt ebenfalls ein Pulpulzig. Optisch absolute Augenweide, fantastischer Traktor, den Bert Gülitz aufgebaut hat. Übrigens ganz sympathischer Mann, der Bert Gülitz. Wenn man die Etikette leitet, ist ein ganz tiefstapelnder, sympathischer Kerl. Das Getriebe ist so geil, wenn er dann pullt. Also ich finde das geil. Er wird erstmal nur für die Feuerwehr, kommt Druck drauf, kann er tatsächlich einen runter. Er ist einmalig in dieser Klasse und damit hat er schon eine andere Entscheidung für sich mit nach Hause nehmen können. Aber scheinbar haben sie im Moment im Startbereich keine Probleme mit dem Traktor. Schon wieder Haube auf. Ja, aber Landmaschinenmeister, alles selbst kontrolliert, alles selbst zusammengebaut, ganz viele Sachen auch verbaut, die man so beim Farmpony nicht unbedingt sieht. Ne? Er geht seinen eigenen Weg und den geht er auch sehr souverän und sehr solide und vor allen Dingen auch sehr einsinnig. Er sagt sich ganz klipp und klar, das, was alle bauen oder was alle können, fordert mich ja nicht so. Ich möchte lieber einen anderen Weg gehen, um einfach mal zu gucken, geht es auch auf anderen Wege in Richtung 100 Meter Marke. Und genau das macht ihn aus. Genau das macht ihn so besonders. Völlig anders aufgebaut als die anderen Traktoren. Das Einzige, was ähnlich ist, ist das Turbo-Setup. Ansonsten ziemlich alles anders. Ja, und der Sohnemann jetzt am Steuer. Beim Werner-Rennen letztes Jahr hat er seine Premiere gehabt. Das ist, glaube ich, das erste Mal gefahren. Vor einer Riesenkulisse. Das war richtig geil. Und ja, dieses Jahr soll er das Lenkrad jetzt komplett übernehmen. Schauen wir mal, was der 6er jetzt anstellt. Genau, die vorne an der Bahnsteig, das Ganze aus der Nähe. Der Wahnsinn und der geht, glaube ich, über die Full-Pull-Marke. Das gibt's doch gar nicht.